Start the stage, please all riders. Du regst deinen ersten Run des Tages, jetzt beginnt der Contest, also jetzt die wortwörtliche Wurscht Die ist auch nachher am Lücksteinsee übrigens, lecker Würstchen vom Grill. Also Goffi, leg los, wir wollen was sehen. Guntos Rail, umgeswitcht, in Gegenrichtung und noch das Seven hier rausgezogen, sehr gut. Leider nicht verdoppelt. 50-50, umgeswitcht und schön, Switch raus. Einer der jüngeren Start am Feld, oh, da rutschen leider beide Schien unter den Füßen weg. Hold on. Und zu Seven hier raus. Und auch. Da ist er leider 90... Wieso langsam ist er, aber er kann noch was rausholen. Auch 90 Grad zu wenig. Und zu Seven. Oh! Mindo ein... Ah, der 50-50 war zu langsam. Oh, unsere erste Boardzeit des Tages. Gut gemacht. Oh, sehr gut. Ah, da ist der Hammer von Rail hängen geblieben. Ich muss noch einfach sagen, wir haben einen Weinen von den Mappen hochgezogen und dann ist es perfekt. Oh, gut hängen geblieben. Backflip. Backflip off. Oh. Applaus. Er hat sich nichts getan. Echter Probi-Sportler. Das können sie beim BSV auch. Ja, bleibt zum ersten Mal. Umgeswitcht und wieder gut rausgekommen. Ja, zu Seven. Umgeswitcht und wieder gut rausgekommen. Umgeswitcht und wieder gut rausgekommen. Eine Grätsche. Wie gesagt, ein Oberauberfer hier. Oh, sehr schön. Sehr schön. Flatspin 5. Und Flatspin 5. Den gleichen Trick. Und... Flatspin 5. Er ist unterwegs. Und auf Flatspin 5. Flatspin 5. Und ein Running. Nicht ganz fertig zu sehen. Ein schönen Grab gemacht. Und ein Shift-Leater gesetzt. Einen Style-Sprung zeigen. Flatspin 5 mit Double-Grab. Flatspin 5. Mit Double-Grab. Flatspin 5. Hué. Sehr gut gegrabt. Helmut. Sehr gut gegrabt. Flatspin 6 mit Double-Grab. Sehr schön. Gianluca ist schon in der Luft. Der nächste Fahrer ist schon unterwegs. Uuu, gut gemacht! Mehr! Das ist Daniel Nagel. Ja, der ist doch da. Da haben wir eine falsche Information gesehen. Sideflip mit Drehung. Ein bisschen hochkontrolliert. Macht ihn durchaus noch sympathischer, als er jetzt schon ist. Und drop rein. Wunderbarer Doppelberg. Flat spin five. Ein Oldschool-Manöver. Flat spin five. Da kommt er, der Doppelcourt. Zauber eingeschlagen, aber gut durchgeführt. Schönen Aufgriff. Auf dem Neuner. Oh, Doppelberg. Sehr schön. Doppelberg mit Grab. Oh, jetzt schon unterwegs. Ah. Doppelberg mit Grab. Weitere Drehung. Weitere Drehung. Fritz Doppelberg mit Grab. Aufgesinnt. Seven. Flat spin seven. Doppelcourt. Und der Kango-Flip. Sehr schön gemacht. Punkt, auf den ich unseren netten Herrfotograf hier gerade hingewiesen habe. Die Sanitäter sind auch super wichtig hier. Da ist er, der Kango-Flip. Gut gemacht, sehr gut gemacht. Eins, zwei, drei. Au. Geht's dir gut? Kango überdreht. Oh, das ist so... Oh, das ist so...